Hat ein Rad verloren. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Gregory. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. 30. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Hat ein Rad verloren. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Mike Bennett. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. No win. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ginther. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Bacarella. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Bandini. Ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Jack Brabham. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Byerly. Hat ein Rad verloren. Byerly. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Bandini. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Denny Hulme. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Brady. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Bianchi. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Bandini. Ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Bandini. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Surtees. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. langsamer runter.